Oliver Zeter aus der Pfalz produziert mit dem Sweet Purple einen Likörwein im Port-Bine-Stil. Die Gärung wird hier wie auch beim Port durch die Zugabe von Alkohol gestoppt. Und so bleibt die verführerische Süße erhalten. Die üppige, dunkelbeerige Frucht zeigt sich in Verbindung mit der süßen und samtenen Art unglaublich charmant und animierend. Der ideale Wein zu einem Stück Schokolade, wenn das mal keine tolle Kombi ist.